Hey? Hallo. Hey. Hoi. Gut siehst du aus. Soll ich noch ein bisschen wegstehen, dass du mich ein bisschen schärfer siehst? Oh nein, besser nicht. Hey, so ein gemeiner Sack. Und, wo sind wir jetzt gegessen? In Engel sind wir. Haben sie dich dort reingelassen? Oder bist du schon vorhin wieder rausgeflogen? Was hast du mit deiner Krawatte gemacht? Die ist ja ganz verfleckt. Oh nein. Was? Der Gregi ist vis-à-vis gesessen von mir. Oh. Wenigstens einer ist unbefleckt geblieben. Was willst du eigentlich trinken? Du warst eigentlich beim Psychiater. Ah, ich weiss auch nicht. Ja, hat er herausgefunden, was dir fehlt? Weiss nicht. Du, muss man dir alles zu den Nasen ausziehen? Wie ist es gegangen? Was hast du machen? Ah, es war irgendwie komisch. Warum? Ich meine, ich bin dort reingekommen. Ich so angelaufen, die Hand geben. Ich meine, der ist nicht einmal aufgestanden. Ganz ehrlich, wenn doch eine Klientin das erste Mal kommt, dann steht man doch auf und gibt die Hand. Oder nicht? Hat er dich dann wenigstens untersucht? Auch nicht wirklich. Ich musste aufs Sofa liegen und von meinem Morgen erzählen. Ah, dann hast du über all deine Projekte erzählt und wie gut du dich kümmerst um Kind und um mich und um Familien und... Nein, ich musste erzählen, was ich am Morgen gemacht habe, als ich aufgestanden bin, bis ich bei ihm war. Ja, ist irgendetwas Spezielles gewesen? Nein! Du, hast du wenigstens ein Rezept bekommen? Mehr Nächstenliebe. Du, was ist denn das für ein Medikament? Haha! Mehr Nächstenliebe. Gerade du. Das ist doch wohl ein Witz. Du, wie bist du eigentlich auf den gekommen? Ja, die Elisabeth hat mir den empfohlen. Also sie hat gemeint, im letzten Jahr hat er sehr, sehr fest geholfen. Mehr Nächstenliebe. Du, das kann er ja jedem sagen, aber sicher nicht dir. Der hat doch keine Ahnung. Unglaublich. Der kennt dich kein bisschen und meint, er wüsste es besser als du. Also, so schlimm war jetzt auch wieder nicht gewesen. Der würde gescheiter mal aus seinem Zimmerli rauskommen und schauen, wie es in dieser Welt so läuft. Schon. So ein hochnäsiger Typ. Sitzt auf seinem Sessel und meint, er sei der König von der Nächstenliebe. Also Schatz, du kennst ihn ja gar nicht. Also bitte, wenn er sich zu gut ist, um von seinem Thron aufzusteigen und seiner Klientin die Hand zu schütteln, also bitte. Schließlich zahle ich ihm den Thron. Schon? Oder der Thron ihm. Du, ich bin mir ganz sicher, der fährt garantiert mit seinem Porsche direkt vom Arbeitsplatz in seine blätterte Garage, ist von seiner Villa,
dass er auch ja niemandem begegnet unterwegs. Also ich weiss nicht. Wie heisst der Typ? Du willst jetzt nicht jemanden googlen? Vorname? Günther Liebi. Da? Günther Liebi. Vorbestraft wegen Sexualdelikt. Was? Im Ernst? Ach du Kacke. Die Elisabeth geht schon seit einem Jahr zu dem. Nein! Nein, das ist ein anderer. Er ist so um die vielleicht auch 65. Fast schneeweiß. Hat es da kein Foto von ihm? Da haben wir ihn. Günther Liebi. Tja, jetzt bin ich mal gespannt, was der Herr Psychiater alles so treibt in seiner Freizeit. He? Oh, der ist aber noch hübsch. Das Foto ist nicht von heute. Klick mal da drauf. Da ist er als Pfadileiter. Regionalleiter, ai. Ah, schau mal. Da hat es noch ein Foto von seinem Studium. Mit Schnäuzli. Leck, hat der Junge ausgesehen. Wer sind denn die Leute um ihn herum? Was? Du, der hat in seiner Freizeit Entlastungsplätze angeboten am Wochenende. Da noch ein bisschen runter. Wow, schau mal da im Kämpfer. Nicht mein Typ. Auch nicht in Uniform. Da im Einsatzgebiet. Einsatz im Kriegsgebiet für traumatisierte Kriegsopfer. Was? Sag mal. Handgranaten. Zersplittertes rechtes Bein und schwerste Verbrennungen an Händen und Oberkörper. Knapp dem Tod entronnen. Querschnitt gelähmt. Zeige mal. Tatsächlich. Da ist ein Bild von ihm im Rollstuhl. Ja, genau, so hat er seine Beine gehabt. Ah, darum ist er nicht aufgestanden. Scheibe. Ah, ich fühle mich gerade so schlecht. Was bin ich nur für ein Mensch? Das hast du ja nicht wissen. Nein, schon nicht. Aber wir haben vorschnell über ihn geurteilt. Ich meine, ich habe das Gefühl, ich weiss, was Nächstenliebe ist. Aber ich schaue genau einmal meiner Familie. Ich meine, er hat sein Leben aufs Spiel gesetzt für Leute, die er noch nicht einmal kennt, um ihnen zu dienen. Hast du auch schon mal einen Persönlichkeitstest gemacht, wo man so Fragen ausfüllt und dann kommst du so einen Bericht über, wo dir dann erklärt, also was deine Eigenheiten sind von deiner Person? So Persönlichkeitstests gibt es meistens zwei Gruppen von Leuten. Die einen lieben es und können fast nicht genug davon bekommen. Und andere sind sehr, sehr skeptisch. Finden so ein bisschen, Menschen sollte man nicht in Schubladen hineinstecken. Wie auch immer. Ich habe in den vergangenen Jahren schon ein paar so Tests gemacht. Und erst erinnere ich mich noch gut, fast 20 Jahre her mittlerweile, habe ich 324 Fragen müssen ausfüllen. Das war ein rechter Stress. Und ich habe gedacht, wie ist das möglich, dass du, wenn du da Kreuzchen machst, am Schluss etwas über dich sagst. Ein bisschen lustig war noch einer von unseren Kollegen, der das auch mitgemacht hat, der den Test zweimal machen musste. Ich weiss nicht genau, wie man bei einem Persönlichkeitstest irgendwie das falsch machen kann, aber einmal, er hat dann das ausgefüllt und dann haben wir das Dossier bekommen und ich habe gestaunt.
gestaunt darüber, was dort über mich gestanden ist. Und es hat mir echt geholfen, gewisse Seiten, Erlebnisse, die ich gemacht habe, Teil von meiner Persönlichkeit, ein bisschen besser zu verstehen. Dann, ein bisschen später, vor ein paar Monaten, ein paar Jahren, haben wir als Gemeindeleitung so einen gemacht. Der war auch ein bisschen verstörend, muss ich ehrlich gesagt sagen. Weil bei der Auswertung es 2 Punkte gehabt und die sind sich so gegenüber gelegen in diesem Kreis hinein. Und die Aussage war dann so, bei mir wüsste man nie so genau, mit welchem Redner das man es zu tun hat. Okay, aber auch sehr aufschlussreich. Und dann gibt es ja noch etwas ganz anderes. Das ist auch fast wie ein Religions-Enneagramm. Wer kennt jemanden, der das Enneagramm liebt? Wir haben auch so Freunde, ihr wisst, wer ihr seid, wo das dann sagen, dann so, typisch Vierer oder so weiter, so unsere Kinder schon sagen, typisch einer, die verstehen keine Ironie und so weiter. Also das färbt so ein bisschen ab. Und jetzt kann man denken zu diesen Persönlichkeitstests, was man denkt. Die einen finden es gut, die anderen finden es schlecht, aber was es mir persönlich geholfen hat, ist einerseits mich selber ein bisschen in einem anderen Licht zu sehen, gewisse Stärken von mir, aber manchmal auch gewisse Schattenseiten von mir besser zu verstehen. Und vor allem der grösste Effekt, den es hat, ist, es hat mir geholfen, mich besser in andere Leute hineinzuversetzen. Jetzt löst das nicht alle Probleme, aber es hilft einem vielleicht einmal einen Schritt zurück zu machen aus seiner eigenen Welt und mit einem neuen Blick aufs Gegenüber zu schauen. Und zu merken, dass Sachen, die mich manchmal stören und nerven und fast wahnsinnig machen, aus der Sicht von jemand anderem ganz normal sind. Und jetzt kannst du das noch ergänzen mit den 5 Sprachen der Liebe oder was auch immer. Es ist eigentlich nicht so wichtig, was genau das ist. Ich glaube, es hilft in unserem Leben ab und zu mal versuchen, die Perspektive von anderen Menschen einzunehmen. Nicht vorschnell zu urteilen, sondern mal zuzulassen, mal anzuschauen und zu sagen, wer bist denn du und was beschäftigt dich? Und das ist etwas, was uns in dieser Serie immer wird begegnen, unter anderem in dem Gleichnis vom barmherzigen Samariter, wo wir letztes Mal schon gehört haben und wo wir auch heute werden drin hineintauchen. Das Gleichnis vom barmherzigen Samariter, Gleichnis erzählt Jesus, um den Menschen etwas beibringen über sich, über das, was sein Auftrag auf dieser Welt ist und über sein Reich und wie das funktioniert. Weil seine Art von Gesellschaftsordnung, sein Königreich, funktioniert ganz anders, als es oft in unserer Welt funktioniert. Und so hat Jesus die Geschichte erzählt mit einer Pointe. Gleichnis sind so eine Pointe, ein Höhepunkt, ein Spannungspunkt, wo einem meistens überrascht und meistens zum Nachdenken anregt, um die Leute herauszufordern, über das, was er gesagt hat, weiterzudenken. Und weil das eben so bildhafte Sprache ist, ist es schwierig, 1 zu 1 jeden einzelnen Punkt, dann jedes Detail in unser Leben versuchen zu übertragen, sondern es geht häufig so um die grobe, grosse Aussage. Und so erzählt also Jesus die Geschichte darum, und das heisst am Anfang, weil ein Gelehrter zu ihm kam und niemand will eine Falle stellen. Er hat ihn gefragt, was muss ich machen, dass ich das ewige Leben habe? Und Jesus hat gesagt, ja, was steht denn in der Schrift? Und er hat gesagt, lieb Gott von ganzem Herzen und lieb deinen Nächsten wie dich selber. Und dann kommt natürlich die Frage auf dem Absatz, ja, wer ist denn mein Nächster? Und so erzählt er die Geschichte, dass ein Mann unterwegs war, von Jerusalem Richtung Jericho, und er ist überfallen worden unterwegs und halbtot am Strassenrand liegen lassen. Und zuerst sind ein Priester und ein Levit vorbeigekommen, also angesehene Leute aus der damaligen Zeit, und sie haben die Strassenseite gewechselt, sind an ihm vorbeigelaufen. Und zuletzt ist ein Samariter gekommen. Das ist einer aus einer Volksgruppe, die für die Juden eher eine verachtete Volksgruppe war. Mit denen haben sie lieber nichts zu tun haben. Und der, überraschende Wendung, niemand hätte es gedacht, nimmt sich dem Verletzten an, pflegt ihn und sorgt dafür, dass er wieder aufgepäppelt wird. Letzte Woche haben wir gehört von dem Gleichnis und von vielseitigen Gründen, warum was wir in unserem Leben, Menschen in unserem Umfeld nicht sehen können. Das können ganz unterschiedliche Sachen sein, die uns abhalten davon, unsere Nächste wahrzunehmen, zu sehen in unserem Umfeld drin. Sehen ist also der erste Schritt. Aber sehen heisst noch nicht verstehen. Oder auf Deutsch können wir sagen, sehen ist noch nicht verstehen. Also gesehen haben wohl der Levit und der Priester auch. Und trotzdem haben sie die Strassenseite gewechselt. Und so heißt es im Lukas 10, Vers 33, dann kam einer der verachteten Samariter vorbei. Als er den Verletzten sah, ist eben der zweite Schritt gekommen, hatte er Mitleid mit ihm. Er ging zu ihm hin. Wenn wir also unseren Nächsten oder unsere Nächste, vielleicht in unserem Arbeitsumfeld, vielleicht in der Nachbarschaft, vielleicht in der Familie, wenn wir sie gesehen haben, wenn
wenn wir sie wahrgenommen haben, dann ist die Frage, verstehen wir auch, was die Leute beschäftigt. Lassen wir uns von dem berühren, was sie für ein Leben, für eine Lebenssituation, für Lebensumstände in ihrem Leben haben. Und um sich eben einladen und jemand anderes zu verstehen, ist es notwendig, dass wir unser Gegenüber als eine von Gott geschaffene und von Gott geliebte Person sehen. Ganz unabhängig davon, ob wir jetzt übereinstimmen mit den Entscheidungen oder mit dem Lebenswandel von dieser Person. Ich glaube, verstehen können wir jemanden nur dann, wenn wir versuchen, die Person mit diesen Augen zu sehen, wie Gott sie sieht. Und das an uns anlassen. Und als ich mir so Gedanken über das gemacht habe, habe ich gemerkt, dass eigentlich das Image, das wir Christen oft haben, ganz anders ist. Kennt ihr das nicht? Wenn ihr mit Leuten darüber redet, dass sie gläubig sind, dass sie in eine Kirche hineingehen, dann denke ich, die Leute haben oft so eine Vorstellung, dass Christen Menschen sind, die extreme Scheuklappen haben, die nicht über den Tellerrand ausschauen. Christen generell so haben das Image, dass sie immer ein bisschen besser wissen und besser Bescheid wissen über das, was die anderen Leute eigentlich schon beschäftigen sollten. Menschen, die lieber zu anderen reden, als mit anderen zu reden. Menschen, die so auf sich selber und auf ihren Auftrag in dieser Welt fokussiert sind, dass sie es verpassen, Menschen in ihrem Umfeld zu verstehen, sie richtig wahrzunehmen. Und so habe ich gemerkt, ich glaube uns allen, aber ganz besonders als gläubige Menschen, auch mir, bin ich ganz offen und ehrlich, der hat eine Portion von unserer eigenen Medizin an mich sehr, sehr gut. Das heisst nämlich im Jakobus, jeder sei schnell bereit zu hören, aber lasse sich Zeit, ehe er redet. Und erst recht, ehe er zornig wird. Man soll es also schnell zuhören, bereit sein, die Bereitschaft haben, das Gegenüber wahrzunehmen, anzuhören, sich hineinzufühlen und eher länger zu warten damit, bevor man selber etwas sagt. Und schon gerade dann damit zu warten, sich zu nerven oder aufzuregen über andere Menschen. Die Bibel ermutigt uns an vielen Stellen, durch alle Kapitel durch, uns anderen Menschen anzunehmen. Das heisst, versuchen, ihre Lebenswirklichkeit, ihre Umstände, die Situation, wo sie drin sind, wahrzunehmen und ihnen dort zu begegnen, wo sie jetzt sind. Und Jesus hat das meisterhaft geschafft. Wenn wir schauen, wie er mit den Menschen umgegangen ist in den Evangelien, dann sehen wir, wie ihm das unglaublich gut gelungen ist. Menschen zu sehen, Menschen wahrzunehmen, sich auf Menschen einzulassen und Menschen dort an dem Ort zu begegnen, wo sie sind. Jesus hat nicht ein Patentrezept gehabt und ist nicht mit allen Menschen genau gleich nach Schema X gegangen, Checklisten abgearbeitet und gesagt, ich weiss im Fall schon, was dir fehlt. Sondern Jesus hat sich einlassen auf Menschen. Hat angehört, hat versucht, hinter die Fassade zu schauen. Und so gibt es eine Geschichte, die ich finde, die wie exemplarisch steht. Ein Erlebnis, das Jesus gemacht hat, für die Art und Weise, wie er mit Menschen umgegangen ist. Das wird in verschiedenen Evangelien berichtet. Am einen Ort heisst es von dem blinden Mann, der ihm da begegnet ist, dass er Bartimäus geheissen hat. An einer anderen Stelle, in Matthäus, wo wir lesen werden, sind sogar 2 blinde Menschen gewesen. Und die Szene ist die, Jesus war unterwegs, ist auf das Jericho hineingekommen und hat eigentlich sein eigenes Business gehabt, das er zu erledigen hat. Und wo die Blinden gehört haben, dass Jesus da in die Stadt gekommen ist, haben sie angefangen zu schreien. Sie haben angefangen zu rufen und gesagt, Jesus, Jesus, Sohn Davids, hab Erbarmen mit uns. Und die Leute draussen haben gesagt, sind mal still. Aber sie haben sich nicht still abdrücken lassen, still machen lassen, sondern sie haben gesagt, hey, nein, wir bleiben da. Und sie haben so lange gerufen, bis Jesus zu ihnen gekommen ist. Und so lesen wir in Matthäus 20, Vers 32 bis 34 folgendes. Und Jesus blieb stehen, rief sie zu sich und sprach, was soll ich für euch tun? Lustig, ne? Die 2 sind blind gewesen. Jeder hat es gewusst. Sie sagen zu ihm, Herr, mach, dass unsere Augen sich auftun. Und dann heißt es, da fühlte Jesus Mitleid und er berührte ihre Augen und auf der Stelle sahen sie wieder und sie folgten ihm. Es gibt einiges, was mich angesprochen hat, aber besonders die 3 Wörter, die so wie rausgepoppt sind aus dem Text raus. Jesus ist stehen geblieben, er hat Mitleid empfunden und er hat sie berührt, er hat ihre Augen berührt.
Und ich glaube, wir können extrem viel lernen für unser Leben, für unseren Umgang mit anderen Menschen, aus dieser Geschichte, aus dem Erlebnis, das Jesus gemacht hat. Und ich will die 3 Begriffe ein bisschen ausschmücken. Mit eigenen Gedanken, mit eigenen Worten. Und ich will Ihnen allen ein bisschen anderen Begriff zuordnen, der irgendwo im Zusammenhang steht mit dem heutigen Thema Verstehen. Verstehen. Ich habe mich gefragt, warum heißt Verstehen oder warum steht in dem Verstehen drin das Wort Stehen? Vielleicht darum, weil es so wie bei Jesus ist, dass wir in unserem Leben unterwegs sind, dass wir alle genug zu tun hätten mit unserem eigenen Zeugs. Dass wir beschäftigt sind, dass wir vielleicht einen Plan haben, dass wir unterwegs irgendwo an sind oder von irgendwo her zurück. Dass unser Tank schon voll ist. Und manchmal zum anderen Menschen können zu verstehen, braucht es eben so einen Moment, wo man stehen bleibt, wo man sich unterbrechen lässt im alltäglichen Rhythmus, in dem, wo man drin ist. Weil das Flüchtige, das Oberflächliche, das man ist mit einem Fuß schon weiter und man geht gar nicht richtig zu, ist häufig die erste und wahrscheinlich auch die wichtigste Ursache, warum wir Menschen vielleicht sehen in unserem Umfeld, aber wo wir nicht verstehen, wie es ihnen geht oder was sie beschäftigt. Wenn wir nicht bereit sind, uns auf Menschen einzulassen, nicht bereit sind, uns unterbrechen lassen in unserem Alltag, dann wird es uns sehr, sehr schwer fallen, die Menschen in unserem Umfeld wirklich zu verstehen. Verstehen braucht Zeit, Verstehen braucht Raum, Verstehen braucht Aufmerksamkeit. Und dazu ist mir ein simples Zitat in den Sinn gekommen aus einem Buch, das ich gelesen habe, wo es heisst: Du brauchst nicht zu raten, was die Bedürfnisse der Menschen um dich herum sind. Frag sie einfach. Findet ihr das nicht auch lustig, dass Jesus, der alles weiß, also er redet mit dieser Frau am Brunnen, vielleicht kennen die Geschichte, und dann erzählt er ihr alles, was sie in ihrem Leben erlebt hat, all mit den Mannengeschichten, die sie hat. Oder wo er den Nathanael begegnet, ruft er schon von weitem und sagt: Ich kenne dich, ich weiss, du bist ein aufrichtiger Mensch. Also Jesus, der alles weiß, kommt dort hin, sieht 2 blinde Menschen, die offensichtlich so blind sind, dass alle das gewusst haben, und sie rufen nach ihm und sagen: Jesus, hab Erbarmen mit uns. Und Jesus fragt sie: Was kann ich für euch tun? Was möchtet ihr, dass ich für euch mache? Als ob er es nicht gewusst hätte. Aber vielleicht hat er sich einlassen. Vielleicht hat er verstehen, was die Menschen beschäftigt. Vielleicht hat er es hören aus ihren eigenen Worten, mit ihren eigenen Gedanken, was sie brauchen, wo sie stehen. Wie oft wissen wir besser oder meinen wir besser zu wissen, was die Leute in unserem Umfeld eigentlich wirklich brauchen, anstatt anzuhören und sie zu fragen und zu sagen: Wo bist du? Jesus zwingt sich selber niemandem auf. Es gibt ja auch die Geschichte von dem reichen Jüngling, wo sehr ähnlich passiert, wo auch mit Jesus ins Gespräch kommt, wo sie auch diskutieren und Jesus sagt ihm dann, was der nächste Schritt wäre. Und der reiche Jüngling hat aber keine Lust auf das, merkt alles Geld wegtun und Jesus nachfolgen, das will ich dann doch nicht. Und Jesus lässt ihn ziehen. Jesus zwingt sich Menschen nicht auf und das ist mir ein grosses Vorbild. Menschen können zu verstehen, heisst, stehen zu bleiben im Alltag hinein und sich einzulassen auf die Realität von anderen Menschen. Also der erste Begriff: Verstehen. Der zweite Begriff, der zweite Aspekt ist mit Wahrnehmen. Um Menschen anzunehmen, müssen wir sie wahrnehmen. Und mit Wahrnehmen ist mir dann da entgegengekommen, das für wahrnehmen, was sie erleben. Also ihre Lebensrealität für wahrnehmen, ernst nehmen, genau anhören und sich versuchen, hineinzufühlen in die Situation hinein. Es heisst da von dem Samariter und es heisst von Jesus, dass sie Mitleid hatten. Sie haben mitgefühlt, aber nicht bemitleidig so: sorry, gell, tut mir leid, dumme Situation, sondern persönliche Betroffenheit und Anteilnahme an dem, was andere Menschen beschäftigt. Heute sagt man dem Empathie. Empathie ist die Fähigkeit, sich in die Situation, in die Gefühlswelt, in die Lebensrealität von jemand anderem hineinzuversetzen, mitzuempfinden, mit sich drin hineinzubegeben. Und Empathie ist eine unglaublich starke und wirkungsvolle Kraft in Beziehungen drin. Also mit Menschen in unserem Umfeld. Es gibt fast nichts, was für Beziehungen so wichtig und entscheidend ist wie Empathie.
Nicht gute Ratschläge. Oder gute Tipps, wie man es auch noch machen sollte. Nicht, dass man sich selber immer so, das kenne ich auch, solltest du mal hören, was mir alles passiert ist. Oder wow, ich meine, wie es mir eigentlich geht. Sondern Empathie heisst, anzuhören, mitzufühlen, sich mit drin hineinzubegeben. Und es gibt ein Zitat von einer bekannten Forscherin auf diesem Gebiet, wo ganz viel über psychologische Sicherheit und über Verletzlichkeit forscht. Wir haben gerade letztens etwas von ihr gehört, Dr. Brené Brown. Und sie sagt Folgendes: Empathie fördert die Verbindung. Während Sympathie, und das ist jetzt ein bisschen eine blöde Übersetzung, aber es gibt kein richtiges Wort, wo Sympathie gut übersetzt, aber ich kann jetzt das drin lassen. Sympathie führt zur Trennung. Mit Empathie meint sie, ich verstehe das, ich fühle mit dir, ich kenne so etwas aus eigener Erfahrung. Anteilnahme, Mitgefühl, Erbarmen. Und Sympathie im Gegenteil wäre eben dann, das tut mir leid für dich, bist ein armer Tropf, oder das Döschen Mitleid, wo man dann auftut und sagt, oder? Aber man lässt sich nicht innerlich bewegen da drin. Ich sehe Empathie in dieser Geschichte beim barmherzigen Samariter und wir sehen sie durch und durch und durch bei Jesus. Bei Jesus, wo das, was er gesehen hat, das, was er wahrgenommen hat in seinem Umfeld, auch an sich angelassen hat. Er hat mitgefühlt. Er hat sich mit ihnen versetzt. Er ist nicht einfach schnell durch und hat gesagt, ja, zack, ein Pflasterchen, ein bisschen Medizin, ein bisschen Gebet oder ein Wort. Sondern er hat sich diesen Menschen angenommen. Er hat Zeit mit ihnen verbracht. Er hat angehört, wo sie sind, was sie beschäftigt und was sie brauchen. Empathie ist extrem, extrem starke Kraft, um Beziehungen zusammenzubringen und zusammenzuhalten. Zweiter Begriff, wahrnehmen. Und der dritte, begreifen. Begreifen. Und auch das ist mir aufgefallen in dieser Geschichte von Jesus und in dieser Geschichte vom barmherzigen Samariter, dass sie Kontakt hergestellt haben. Dass sie Verbindung aufgenommen haben. Anteilnahme, mitfühlen, eine Person wahrnehmen, das geht eigentlich nicht aus der Distanz. Oder? Mitfühlen, mittragen, Anteil nehmen, heisst, ich nehme einen Teil von dem, was die Person beschäftigt, auf mein Leben, in meine Welt hinein und ich lasse die Sorgen, die Probleme, die Nöte, vielleicht auch die Hoffnungen und die Wünsche von einer Person in meinem Umfeld an mich an. Ich teile das. Ich lege vielleicht meinen Arm um die Schulter und sage, ich bin mit dir da drin hinein. Ich tue nicht einfach warten darauf, bis ich mein Zeug loswerden kann und da drin hineingehen, sondern ich lasse zu, dass eine Verbindung entsteht. Und das hat einen Effekt auf unser Leben. Das macht etwas mit uns. Wie ich gesagt habe, echte Anteilnahme. Menschen wirklich können es verstehen. Das braucht Zeit, es braucht Raum, es braucht eine Investition. Das ist manchmal ein Risiko, dass das, was eine andere Person beschäftigt, auch auf mein Leben kommt. Vielleicht mögt ihr euch Situationen erinnern. Wir haben in unserer Familie Leute mit schweren Krankheitsdiagnosen, mit schwierigen Schicksalsschlägen, mit schwierigen Problemen, mit Herausforderungen. Leute, die im Spital sind jetzt. Und wenn man sich Zeit nimmt und anlässt, dann betrifft einem das im Herzen. Man trägt das mit. Man hat vielleicht eine zusätzliche Last auf seinem eigenen Leben. Und mir ist wichtig, man kann nicht die ganze Welt retten. Es geht nicht, dass man alle Sorgen und alle Probleme und alle Nöte von allen Menschen auf sein Leben hinein tut. Man muss sehr weise, mit sehr viel Weitsicht auch sich überlegen, was für Situationen kann man sich anlassen. Und man kann auch nicht den Leuten all die Last abnehmen. Das heisst, man kann jetzt nicht einfach alles auf sich laden und hoffen, dass man einem anderen so einen Gefallen damit tut. Aber ich glaube, und so erlebe ich es gibt eigentlich keine richtige, wahre Anteilnahme, wenn man nicht auch parat ist, das echt und nahe an sich heranzulassen. Eine Verbindung herzustellen. Berührungspunkte zu schaffen mit dem Gegenüber. Da zu bleiben vielleicht über eine Zeit hinweg und nicht einfach weiterzugehen. Für all das brauchen wir Jesus. Einerseits ist er unser Vorbild. An ihm können wir abschauen, an ihm können wir uns orientieren. Und andererseits merke ich in meinem Leben, das sind auch die Situationen, die einem dann immer wieder zurück ins Gebet treiben, oder?
Wenn man selber irgendwie merkt, ich kann jetzt auch nichts mehr machen. Ich kann dir irgendwie auch nicht helfen. Empathie heisst nicht, ich habe jetzt einen guten Ratschlag, wir können schnell zack, zack, quick fix und dann ist alles wieder gut. Anteilnahme heisst manchmal Mitleiden. Und das Einzige, was einem bleibt, ist mit einer Person oder für eine Person stellvertretend ins Gebet zu gehen und zu sagen, Jesus. Und so bringen wir die Sorgen, wir bringen die Nöte, wir bringen die Herausforderungen, wir bringen das, was die Person bewegt, vor dich. Bitte dich um deine Weisheit, bitte dich um deinen Frieden und bitte dich um deine Wunder, da und dort, wo wir es brauchen, in unserem Leben drin. Es ist etwas, was man trainieren muss. Ich habe gemerkt, wie ich persönlich und auch Menschen in meinem Umfeld schon auch immer ein bisschen dazu tendieren, sehr unterschiedlich mit solchen Situationen umzugehen, wenn jemand etwas berichtet, wo er oder sie erlebt hat, was einen betrifft. Und ich habe mir das vorgenommen, versuchen, da und dort, wo es möglich ist, dort, wo eine Verbindung besteht, mit Zeit zu nehmen für Menschen in meinem Umfeld, Zeit zu nehmen für etwas gegenüber und mich einzulassen auf das und anzuhören. Wir haben manchmal das Gefühl, wir müssen den Leuten den Glauben um die Ohren schlagen. Oder wir müssen ihnen alle ihre Fragen beantworten. Aber ich glaube, die stärkste Kraft, zum Verbindung herzustellen, die stärkste Kraft, um auch von uns etwas in das Leben von anderen Menschen hineinzutun, ist Mitgefühl, ist Anteilnahme, ist Menschen zu verstehen, sie wahrzunehmen. Und so möchte ich schliessen mit einem anderen Zitat, das ich glaube, kann uns helfen, gerade auch mit Menschen, die vielleicht keinen Bezug zum Glauben haben in unserem Umfeld. Ich nehme an, ihr alle habt solche. Es ist ein Zitat von Dave Ferguson aus einem Buch «Segne». Und wir haben letztes Jahr in dieser Predigtserie «Entfesseltes Evangelium» schon ein bisschen etwas gehört von dem. Die einen erinnern sich vielleicht. Und ein Zitat, das ist mir in Erinnerung geblieben, wo es Folgendes heisst: Gemäß einer Studie der Barna Group, das ist so eine Studie, die Untersuchungen macht, vor allem in Bezug auf Glauben, Spiritualität, Religion, wünschen sich Menschen von einer Person, mit der sie über geistliche Angelegenheiten sprechen, 3 Sachen. Jemanden, der zuhört, ohne zu urteilen, ihnen einräumt, eigene Schlüsse zu ziehen und überzeugt den eigenen Standpunkt weitergibt. Jemand, der zulässt, ohne zu urteilen, der sich interessiert. Jemand, der Menschen einräumt, eigene Schlüsse zu ziehen. Aber auch jemand, der seine eigenen Erlebnisse und Erfahrungen und Standpunkte und Meinungen selbstbewusst und überzeugt in die Beziehung mit drin hineintaucht. Authentisch ist, zeigt, was er denkt und fühlt. Wir haben manchmal das Gefühl, wir müssen den Glauben oder wir müssen Jesus vor anderen Menschen verteidigen. Wir müssen sie überreden, wir müssen alle guten Argumente haben. Aber wenn ich sehe, wie Jesus mit Menschen umgegangen ist, dann sehe ich, dass er so eine Ausstrahlung und Präsenz hatte, dass er so verwurzelt in sich selber war, dass er es nicht nötig hat, irgendjemand zu irgendetwas zu überschnurren, irgendjemandem irgendetwas aufzuzwingen. Er war so überzeugt von dem, was er erlebt hat, von dem, was er erfahren hat, von dem, was er in sich trägt, von dem, was er ist, dass er Menschen freigelassen hat, dass er sich einladen auf sie wahrgenommen hat und ihnen erlaubt hat, ihre eigenen Erlebnisse und Erfahrungen mit ihm zu machen. Und wenn wir jetzt hineingehen in den zweiten Teil vom Gottesdienst, dann hast du die Möglichkeit, auf das zu reagieren. Vielleicht hast du etwas, was du mitträgst seit längerer Zeit und wünschst dir, dass jemand mit dir zusammen betet, oder vielleicht hat dir etwas angesprochen. Dann darfst du gerne hier in der Parkarena zu unserem Gebetsteam kommen, zu unserem Ministry-Team, das liebt, mit dir zu beten. Oder online dann auf den Knopf drücken, lass für dich beten. Und dann ist auch jemand von unserem Team, der gerne sich Zeit nimmt, mit dir zu beten für das, was dich beschäftigt. Und wir werden jetzt aber in einen Teil hineingehen, wo wir das Instrumental haben, wo wir die Gedanken einmal auf uns ein bisschen wirken lassen. Und uns vielleicht überlegen können, wer in unserem Umfeld haben wir, wo wir vielleicht sehen, aber nicht verstehen, nicht wahrnehmen, nicht begreifen in unserem Leben drin. Und wo will Gott uns vielleicht die Augen aufzutun, hinter die oberflächliche Fassade zu sehen, einmal einen Schritt zurück aus unserer Sicht zu machen und uns hineinzufühlen in jemand anderen in unserem Umfeld hinein. Zu hören, zu sehen, zu verstehen, was diese Person bewegt.
Ich bete noch. Jesus, ich danke dir von ganzem Herzen, dass du jedes von uns kennst. Und dass du weißt um alles von unserem Leben. Um die schönen Momente und um die schwierigen. Du weißt um das, was vielleicht niemand anders weiss und sieht. Das, was uns beschäftigt, das, was uns bewegt. Das, wo wir vielleicht nicht stolz sind drauf. Jesus, ich danke dir für dein Vorbild, das du uns gegeben hast. Dass du so eine Präsenz gehabt hast. Dass du so in dir selber gewesen bist, dass du es nicht nötig hast, irgendjemandem irgendetwas aufzudrücken. Danke dir, dass ich gesehen, wie du dir Zeit genommen hast für alle Menschen. Gerade auch für die gesellschaftlich nichts gegolten haben. Für die das Gefühl haben, niemand sieht mich. Niemand versteht mich. Niemand begreift, wie es mir geht. Und so bitte ich dich für all die da drinnen, die so empfinden in ihrem Leben, dass sie das Gefühl haben, dass sie nicht alles zeigen können. Dass es da Sachen gibt, die niemand verstehen kann. Und ich will dir zusprechen, wenn du das bist, Gott versteht dich. Er weiß, wie es dir geht. Er sieht, wo du steckst. Und er hört dein Gebet, auch wenn es manchmal nicht so wirkt. Und ich bitte dich für uns als Kirche, dass wir so einen Ort dürfen sein, jedes einzelne von uns, so Menschen dürfen sein, die Anteil nehmen, die Verbindung herstellen zu anderen Menschen, die uns einlösen darauf, auf das, was andere Menschen bewegt. Jesus, hilf du mir, schnell zu hören und langsam zu reden und vor allem langsam mich aufzuregen. Schenk dir eine Atmosphäre von der Offenheit, von der Echtheit, von der Verletzlichkeit in unseren Groups, in unserem Unterwegssein mit anderen Menschen. Und Herr, hilf du, dass die Leute dich in uns sehen. Dass, wenn sie Verbindung zu uns herstellen, dass sie dir begegnen, weil du in uns lebst. Amen.